Das sah schwierig aus. Aber mit der richtigen Technik geht es viel leichter. Und zwar mit Verschneidungstechnik. Wenn ihr startet, versucht euch so breit wie möglich in die Verschneidung reinzustellen und auszuspreizen. Startgriff. Und dann könnt ihr schauen, dass ihr immer einen Fuß rechts und einen Fuß links habt. Mit den Füßen nach hinten, mit den Händen vorne. Und je weiter ihr aus der Verschneidung rauskommt, umso leichter wird das Ganze. Aber ihr habt gehört, auch das war nicht so richtig leicht. Noch leichter geht's mit der richtigen Kamintechnik. Und zwar starten wir einfach andersherum und lehnen uns mit dem Rücken gegen die Wand. Startposition ist gleich viel besser. Und ihr erzeugt immer Gegendruck mit den Füßen und drückt euch mit euren Füßen gegen die Wand. Ihr könnt auch mal wechseln und setzt einen Fuß nach vorne und einen nach hinten. Und so arbeitet ihr euch Stück für Stück die Wand hinauf. Bis ihr irgendwann oben seid. Und genau so kommt man auch wieder runter. Und wer es richtig wissen will, der versucht das Ganze mal ohne oben auf die Volumen zu steigen, sondern nur mit den gegenüberliegenden Flächen. Dann wird es schon relativ anstrengend. Viel Spaß!